Hallöchen und willkommen oder willkommen zurück. Heute schauen wir uns mal wieder was von Faun an. Und zwar den Song Blood. Der kam erst vor ein paar Tagen online. Hätte ich gern schon letzte Woche mit reingenommen, aber da war er noch nicht draußen. Schade. Nun, aber jetzt hol mir das nach. Let's go. Ich vermute mal Blut heißt übersetzt Blut. Wer naheliegend? Ich vermute mal Blut. Ich vermute mal Blut. Ich vermute mal Blut. Musik Himninen mynhe Brotades mynhe Bidia Himninen mynhe Brotades mynhe Bidia Jördüninen mynhe Brotades mynhe Bidia Wieder ein toller Song und ein richtig tolles Video, wie eigentlich immer bei VN. Es passt einfach immer alles gut zusammen. Musik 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 Du verstand das Blut, leg ins Feuer hinein, du verstand das Blut. Du verstand das Blut, leg ins Feuer hinein, du verstand das Blut, leg ins Feuer hinein, du verstand das Blut. Du verstand das Blut, leg ins Feuer hinein, du verstand das Blut, leg ins Feuer hinein, du verstand das Blut. Ich müsste vielleicht auch mal wieder was sagen, aber ich bin immer so gebannt von den Liedern und den Videos, dass ich manchmal vergesse, dass ich ja hier eine Reaction aufnehme. Du verstand das Blut, leg ins Feuer hinein, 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 du verstand das Blut. Die schönen Instrumente. Ja, fein. Wieder ein toller Song. Auf jeden Fall. Ja. Hat natürlich schön gepasst, dass sie die Instrumente verbrannt haben und dann A Cappella weitergesungen haben. Doch schön, dass sie immer schreiben, wo sie das aufgenommen haben. Äh, ja. Wie immer ein super Video, super Song. Da kann man gar nicht meckern, ne. Das war richtig gut. Ähm. Ja, ich kann sie langsam nicht mehr sehen. Äh. Gut. Ist ja überall. Ist ja überall die Gute. Seid froh, wenn ihr davon nichts mitbekommen habt. Das nervt ein bisschen. Aber gut. Ähm. Ich bedanke mich fürs Zuschauen. Und sage tschüss. Bis zum nächsten Mal. Bye, bye. Bis zum nächsten Mal. SUR